Dings entdeckt, so der Übungsplatz. Cheaten. Oh. Es gibt da kein Cheaten. Alles, was man erreichen kann, ist okay. Du weißt doch noch, wie wir die Map gebaut haben. Du bist immer noch im God-Modus, du Arschloch. Ich weiß. Einstellung. Kommen Sie. Du siehst ein bisschen verwirrt aus. Ist alles okay? Ach so. Bag of weed, bag of weed, everything's better with a bag of weed. Jetzt hat's geklappt. Haha, niemand ist so schnell wie Green Jay. Hui! Ah, nein. Ich bin genau hinter dir, Arschloch. Lüge! So, und wie heißt der? Wie haben wir den genannt? Ist das nicht Günther? Günther, genau, das ist Günther. So, und mit dem wunderschönen Blick auf den Günther. Hör auf, du hast ihn ausgeschaltet. Mit dem wunderschönen Blick auf den Günther würde ich sagen: Salut zusammen und herzlich willkommen bei unserer nächsten Adventure Map. Wir haben schon mal da ein bisschen angefangen, wieder unsere alte Map zu spielen. Und, also keine Angst, es ist jetzt ewig her, wo wir die das letzte Mal gespielt haben. Also, don't worry, be happy, ja. Und wir haben auch schon einen Zuschauer. Hallo. Was tönt das so? Aha! The fuck? Das hab ich voll vergessen. So faszinierend. Und dort, wie das Maul immer auf und zu geht. Ah, geil, geil. Okay. Ja. So läuft das da. Gut, und da hinten ist der Start, den muss man natürlich auch zuerst einmal finden. Das ist beabsichtigt so. Wir wissen natürlich, wo er ist, aber oh, ich fail gleich. So. Ah, der Punkt. Oh, Fickpunkt. Ich habe vergessen. Hat mich schon gefickt, Mann. Eben, da sieht man, wir haben es schon lange nicht mehr gespielt. Ja, das ist so, ja. So. Oh, fick ich, blöde Idiot. Ja. Ist das dir jetzt auch eingefallen? Nein, ich habe einen Fehler gemacht. Einen blöden Fehler. Nichts mit der Map zu tun. Achso. Nicht irgendwie Fickpunkt oder so. Das war einfach nur Dummheit gewesen. Oh, ist wieder ein Schritt zu viel gemacht, Mann. Ah, ficke, jetzt hat mein Handy vibriert, dann bin ich genau wegen dem runtergefallen, Mann. Scheiße, ey. Ja, was gibt's denn so Wichtiges? So. Hallo. Sorry, Freunde? es geht gerade weiter. Ich hasse da gerade. Freunde. Freunde. Hä? Was laberst du? Die Fackel! Was verpasse ich da? Weißt du, ich schaue da extra dort Ich rauf. habe der Fabi so eine Fackel hergestellt. Oder Also. habe ich gesagt, Freunde, sie hat kaputt gemacht. Okay, habe Ah, ich es verstehe. aufgenommen, habe ich nochmal Fackel her tun. Freunde, das hat sie wieder kaputt gemacht. Hat sie es aufgenommen und abgeschmissen. Also keine Freunde, versteht. Ja. Oh, hallo. F steht für Freunde, die was unternehmen. U steht für uns, dich und mich. Wieso? Schon wieder? Ja, das ist eigentlich eine gute Idee, Fabi. Was? Egal. Oh. Ich schaffe jetzt nicht mal mehr den Anfang. Fuck my life. Ja, komm zu uns. Wir haben die Abkürzung gefunden. Ah, ist noch offen gewesen, oder was? Nein, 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 nein. Da vorne, weißt du, ich habe ja da die Platten zur Deko angebaut. Kann man benutzen, um da raufzukommen. Ach so. Ich will das legit machen. Du musst Ich kann nicht. das. Wie gesagt, wenn ich etwas angebaut habe, dann ist es legit. So, gut. Oh, nicht so gut. But don't you worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Ich habe geschaut, ob da ein Checkpoint wäre eigentlich, aber nö. Ah, mal, Hab da nichts ist er. Nein, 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 ist keine Checkpoint. So, doch, doch, gibt genug Checkpoints. Da ist zum Beispiel einer. Bam. Siehst du? Checkpoint gut. Doch. Ins Haus. Nein, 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 nein. Anderes Haus. Nein! Fabi. Da, komm mit mir. Ich zeige dir. Ah. Au. Jetzt muss ich noch warten da mit aktivieren. Ficken dir. Also und da muss ich dann noch zubauen, dass man nicht kann von dem Ding aus einfach da rein. Because that's nothing that would be okay for me. Hallo. Ah, und ich habe schon zwei Zuschauer und einen kommentierte. Haben wir geschafft. Checkpoint offen. So. Ah, Steffi, Sally. Übung macht den Meister und für mich wäre das gar nichts. Hätte verschwitzt die Hand, bevor ich richtig würde anfangen. Ah, schaffst du schon. Ja. Wir haben alle schwitzige Hände. Ja. Don't you worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Hoppla. So. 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 Doch, doch. Jetzt da drauf. Nein! Ich bin drauf gegangen. Fuck my life. Also nicht aufs Bett, auf die Kante da. Ja, ich kann ja oben nicht springen. Also ja, dann bist doch eine zu weit oben gewesen, ja. Entschuldigung. Ich weiß. Nein. Nehmen wir Lift. Come on. So. Huh. So. So. Ups. Walter Puls am Jase, Mann. Do you remember? I do remember. Alter. Schön. Ah, jetzt der Typ, ja. Nein. Oh mein Gott, Digga. Ich hasse die Map. Checkpoint. Ich hasse die Map. Wie ich sage, gell. Hast du verkackt? Büsseli, what the fuck, wo bin ich? Okay, hauen wir da erstmal den rein, das fehlt da nämlich gerade. Und dann würde ich sagen, nehmen wir das gerade als Lift runter. Boah, oder weißt du was? Machen wir da kurz diesen. So. Voll. Voll. Arschloch. Ich bin nämlich auch da oben gespawnt. Ah, was? Ja, wart. Das lässt sich einrichten. Fabi, jetzt bitte nicht cheaten oder so. Ich muss Nein, ist schon kurz gut, schon gut. auf. Warte, ich habe da die Flügel da. Ah, du hast einen Leiter. Okay. Okay, dann egal. So. Ah, nein, warte. Schau, wo ich gelandet bin. Wo bin ich jetzt gewesen? Da, Ah, ist wieder drauf gegangen. da, genau. Ich dachte, der Parcours wäre fertig. Ist er ja. Ja, Wo denn? was, wo denn? Ah, du meinst nicht fertig gebaut? Ja. Ach so, du meinst wo? Ah, du meinst einfach den Parcours Ah. fertig so. Ah. Ja, schau, der Parcours ist, du musst da einmal wie rundherum gehen und dann auf der anderen Seite. So, wenn du etwa da, wo ich jetzt bin, siehst du meinen Namen? Da. Siehst du? Siehst du? Hier. Da oben. Da, wenn du da ankommst, bist du fertig. Dann geht's weiter mit dem nächsten. Das werde ich nicht schaffen. Ja, sonst, der Checkpoint ist offen, wenn du etwas willst überspringen. Dann wäre ich aber ein Cheater. Ja, aber ist besser, weißt du, wenn du nicht gerade am Anfang schon die Nerven verlierst, weil es geht noch ein Zeitchen. Und es kommt noch viel Schlimmeres. Schon lange verloren. Ja, eigentlich persönlich bloß nicht geschafft. Ja, geht Oh. mir eben. Wie schon gesagt, es kommt noch viel Schlimmeres. Einmal etwas Geiles von mir und einmal etwas Behindertes von Jay. Etwas ziemlich Behindertes. Zwei behinderte Sachen, aber das Schlimmste ist schon Lokis Journey, würde ich sagen. Da hinten, hier, bei Leiter. Oder willst du nur mal schauen, was da noch alles kommt? Ja, zigtausende. Also, da oben ist es dann so, dass wir die Auswahlmöglichkeit haben, was wir machen. Das sind einfach vier verschiedene Parcours, die schon mal da sind. Hallo. Und ja. Also prinzipiell zum Map abschließen musst du halt alle davon gemacht haben. Und dann kannst du dort dann so durch ein Ding durchgehen, durch einen Gang und am Schluss kommst du dann da runter so und bei einem Haus raus wieder. Aber sobald wir dort oben in der Mitte ankommen, können wir dann auswählen, was wir machen. Come on, Fabi, you can do this. Durchscheißen, beißen. Durchscheißen tue ich auch. Gut. Oh, sie zieht's legit durch. Okay. Respekt an du. Ich habe vergessen, wie behindert ich den Weg gemacht habe, Mann. Und noch etwas viel Schlimmeres mit Leitern. Aber noch schlimmer als dein Arsch geht das nicht. Doch. Nee. My Tower of Assassins. Verdammt, die Ecke. Ja, also ich finde, es zählt jetzt nicht als Cheaten, falls du da überspringst, dass die Nerven noch irgendwie behaltest. So wenigstens ein bisschen davon. Ah, das ist zu weit überspringen. Nö. Oh. Falsche Richtung. Jetzt ist richtig, ja. Hab ich auch gemerkt. Sorry wegen dem Blub die ganze Zeit da. Meine Ex ist mir immer wieder am Schreiben. Was will denn dein Ex von dir? Ja, sagt. Schon wieder? PK? Ja. Wolle kommen China. Äh, ja, geil. Ist scheiße. Ich kann das machen. Gut, darfst du überspringen. Das liegt an der Uhrzeit. Ich kann mich einfach nicht konzentrieren. Ah, Ausrede. Wieso spielst du eigentlich kein GTA? Warum bist du so selten online? Warum bist du manchmal, wenn du online bist, so spät online? Real life. Ja, scheiß auf Real Life. Na, geht nicht. Bruder, hast du auch eine Ex-Freundin. Du brauchst kein Real Life mehr. Schon das Leben verpasst. Wieso? Ich habe eine Ex-Freundin, nicht eine Ex-Frau. Keine Ahnung, Alter. Gerade so. Aber kostet dann 500 pro Tag. Wo ist die Surferin? Fabi? Wo bist denn Ja? du? Also bei mir steht noch, du bist gestorben. Ich Also. guck mir gerade die Zeit an. Ah, aha, ah, okay. Okay, dann probieren wir das schon mal weitermachen. Doof. Ja. Ich frag mich, solche Checkpoints haben, wie hier bei dem Nein, ich Minecraft bin durchgefallen. gemacht hast. Hä, welchen meinst Ja, vorhin hatten wir doch so, wenn man stirbt und sich dann halt den Checkpoint eingesammelt hat. So. du? Ah, ja, weil ich keinen PC habe. Ich habe das alles da gemacht an der PS. Ja, bin ich noch dran. Kostet Geld. Ich nehme ja einen Gebrauchten. Hä? Hä? Ah, das ist falsch, genau. Da muss ich gar nicht durch. Stimmt ja, jetzt geht's ja da hin. Und da rein. Nicht so tun. Nein, nein, nicht so tun. Ja, egal. Bringt euch schon wieder auf. Oh, da habe ich noch vergessen, einen Namen anzumachen. Das ist noch so neu. Was vergessen? Der Name. Ist doch noch nicht fertig, ha? Und wo ist jetzt das Fuffelhuhn? Ich bin da ganz am Boden. Bin mich Warum? gerade am Umbringen, damit ich zu euch schwimmen kann. Oh, Fuffelhuhn. Wasser killt mich zu langsam. Ah, der. Ah, ich sollte mich vielleicht auch mal wieder auf Dings stellen, ah? Auf Überleben. So. Meine Fresse. Ich muss mich da doch jetzt irgendwie umbringen können. Ah ja, eine Idee. Hallo. Hallo. Aua. Aua. Ich hab dich jetzt nicht geschlagen. Wollen wir machen? Eins, zwei oder drei. Ja, ich glaube, sie hat schon eine Auswahl getroffen und genau die Aha. behindert. Ja, okay, aber dort habe ich immerhin jetzt ein bisschen umgebaut. Hast du? Ja, weil das hat alles nicht mehr richtig funktioniert. Nur in Zusammenarbeit möglich. Das heißt, ich bleibe hier. Nein, nein, komm du mit mir. Kommst im linken Tür. Links! Im linke Tür. Gut. Jetzt sind wir gefickt, hä? Ah, jetzt ist gegangen. Ah, ist ja mit Verzögerung voll. Stimmt. Lass mich nicht allein. Bitte. Bitte helfen. Dankeschön. So, dann würde ich sagen, viel Spaß da beim Rätsel. Diese verkackte Rätsel. Soll das doch ein scheiß Rätsel sein? Ja, die Schalter lösen alle etwas aus und du musst es halt in der richtigen Reihenfolge machen. Das ist so easy. Du hast jetzt schon ganz, ganz viele Schalter betätigt. Bist du sicher, dass es noch funktioniert? Geht er einen alten Stream schauen? Das geht eben nicht. Habe umgebaut. Fufun eingesperrt. Nee, ne? Ja, sehr. Nee, ne? Fufun! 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 Schau weg. Oh! Fufun! Ich zieh mich Fufun! gerade um. Geh weg. Geh weg. Lass mich in Ruhe. Das macht's nicht besser, wenn da ihnen alles zugeplant ist. Das verhindert eher, dass die Sachen können ausgelöst werden. Siehst du, schon ist was passiert. Nee, mein Holz. Heil dem Dildo. Wie sieht das aus? Wie Batman! Wie Pennerman, meine ich. Oh, ne, Pennerman! Okay. Pennerman! Pennerman! Ich weiß im Fall gerade selber nicht mehr, was die Lösung vom Rätsel ist. Aber es geht auf jeden Fall auf. Machen wir einfach kaputt, komm. Nein, pfui. Böse. Ja, aber Nein. Du musst du analysieren, wie ist das gebaut, ist extra so gemacht, dass du siehst. Und so wie sie macht, weißt du, da kannst du hören, ob was ausgelöst wird. Nicht die Audio. Ja, auf der Seite sind schon 5 gut. Ich habe da einen Schalter, der etwas macht. Die Frage ist was. Also sorry, meine lieben Zuschauer, gell, dass ich mich da überhaupt nicht beteilige, aber ich has halt gebaut, also macht nicht viel Sinn, wenn ich da probiere miträtseln. Ich habe aufgemacht. Ich mache verwirrende Geräusche. Okay. Oh, ist ja gut. Au. Ja, ich will meine Fackel zurück, die mir geklaut wurde ist. Hey. Freunde. Oh. Au. Ah? Ah. Ja, das wirkt lustig. Och. Oh. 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 Ja. Dann. Fuck. Und was macht Fabi? Dein Ernst? Komm da runter. For real now. Dein Ernst? Dein Ernst? Tja, Fufun. Lecke mich. Ich lade dich kurz zu uns fliegen an. Warte. Das ist ein. Das hast du doof gemacht. Wo soll ich mich identifizieren? Nein, ich habe eigentlich nur nicht damit gerechnet, dass man so dämlich ist und sich da gegenseitig runterboxt. Weil eigentlich sollte es da nicht möglich sein zum Sterben auf dieser Lane da. Aber ja, ihr überrascht mich halt immer wieder. So, Ende. Nein, tu es nicht. Also jetzt siehst du, wieso nur das zweite möglich, ja? Nur in Zusammenarbeit. So, gut, beide geschafft. Okay, super. Schön. Nein. Okay. Du kannst das. Gut, alles nochmal von vorne. Will mal jemand anderes Knöpfchen drücken? Nicht? Okay. Svenny war's. Ah, toll. Voll. Lecker. Immer hinterher. War's nicht. F steht für Freunde, die was unternehmen. Ey, Bruder, ich hab's geschafft. Hm? Und das ohne irgendwelche Hilfe. Päh. Blöde Kuh. Ist das Wasser hochgegangen? Sie hat gerade ziemlich einen Diamant kaputt gemacht. Wo? Da. Scheißegal. Genau, lade dort. Okay, gut. Alle dahin. Von vorn zurück. Warum? Ich habe keinen Flugmodus drin. Was? Ja. Du müsstest auch auf Dings sein. Nein, habe ich nicht. Ich kann nur fliegen mit meinem Ding, mit meinen Flügeln. Oh, sorry. Entschuldigung. I'm sorry. Brudi, Ja. fehlt da nicht ein Teil? Nein, aber wart jetzt bitte. Aha, ich hab's gesehen. Okay. Ja, kannst jetzt bitte zurückkommen, bevor du da jetzt alles anschaust, dass wir das können zusammen machen. Ich hab... Alter, ich bin Hallo. sterblich. Fliegen. Ja. Das ist gemein. Der da oben ist. Er ist nicht so gemein zu mir. Gemein. Au. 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 Ja, ist jetzt aber gut. Shit. Alter, hör auf. Oh Mann. Warte, ich helfe. Oh. Danke. So, okay, machen wir weiter. Ist noch jemand im Kreativmodus? Antwort? Nein? Okay. Nein, mein Führer. Lass mir Fabi vorgehen. Geht nicht weiter. Confused. Such! Such, Fabi! Such! Das ist eklig. Oh, Fabi ist tot. Nein. Nicht? Lebt noch? Da. Hä? Hä? Aber du bist doch Hä? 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 Okay, ich muss das im Stream nochmal schauen. What the fucking shit? Why? Und Melanie hat noch geschrieben, wäre auch nichts für mich. Oh geil, sind ja beide am Zuschauen. Schön, schön. Ja, du, ihr bringt das schon noch an. So, aber jetzt muss ich da mal zurückspulen. Ja, what the shitting fuck, kann ich will sagen. So. Okay. Das war's schon. Moment, Moment. Ich muss kurz. Da! Ah, okay, es hat dich irgendwie aufgeglitscht und bei mir hat's, also weißt du, in meinem Bild hat's dich so runterfallen lassen und dann wieder raufgeglitscht. Bist jetzt dort runtergesprungen? Ja. Ja, doof, hä? Darfst du wieder raufkommen? Wo war das sonst das Loch? Oh. Das habe ich vergessen. Ich hab nicht gesehen, wie ich raufgekommen bin. Ui. Ha? Oder gekauft ist schon wieder besser. Fuck you. Remo, Ja? do you know the way? I know the way. I The fuck? spit on you. Fabi? Wo bist I spit on you. Hab's gefangen. Ah, ich bin noch im Kreativ. Moment. Überleben. Hui! Blöd, hä? Ich würde sagen, ich baue uns dort unten noch schnell Betten, Janne. Oh, Nico. Ich weiß nicht, mal pennen, Mann. Pussy. Fuck, ist wieder Viertel ab eins, Mann. Ist doch nicht. Fuck you. Ah nein, machen wir ein Aussenseiter, so bam. Hure mies, so einfach eins. Ich nehme das. Ich bin Aussenseiter. Ups. So. Oh. Hallo? Hui! Achso, er kann fliegen. Ja. Really? Ah, come on. Tschüss. Yay. Okay. Du bringst es nicht an. Dann machen wir es einfacher für dich. So. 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 Also, Fabi, jetzt musst du es anbringen. Einfacher kann ich es dann nicht machen. Ich hab keinen Bock, so weit immer zu laufen. Das ist kacke. Ja, nimm da unten das Bett, dann spawnst du direkt da. Ich bin ins Bett reingeflogen. Ich kann nicht mehr steuern, oh mein Gott. Au. Hey. Machen wir mal so. Unendliche Erde. Oh. Nein, ertränk mich nicht. Schade. Hey. Also eigentlich funktioniert das ja gleich noch. Hä? Wieso bist du jetzt raus? Hallo? Ich war zwar im Bett, aber ich bin wieder am Spawn gespawnt worden. Aber ich denke mal, echt an der Uhrzeit hier ein bisschen scheiße gelaunt. Okay, bauen wir das so wieder weg. So und so und so. Sieht er doch noch ein bisschen voll wegen die ganze Zeit Nüsse ausgespielt hat. Dann hat sie es angedeutet. Ich wollte noch die Nacht jedes Mal spielen. Habe extra dafür ganz viel Booster gekauft. Dann aber noch, nö. Okay. Okay. Ja. So, eine Stunde ist jetzt nicht mehr, wohl knapp 11 Jahre das schon zusammen. Ja. Ist ja nix. Ich muss mal gucken, dass ich so eine auf PC baue. Ja, eh. Immer dabei. Aber wir kommen jetzt raus. Weiß ich nicht. Arschloch. Ich will doch nur etwas sehen. Ah, du Arschloch. Ach so, du bist auch da. Ja, voll. Jetzt müsstest du mal da reingucken. Hör auf, immer abhauen! Jetzt hast du mein Bett zerstört, jetzt spawn ich wieder dort hin. Penner. Geh wieder zurück in dein Loch. Und hör auf, da alles zu planten! Ah! B. Liegen. Spuck den Erdblock raus. Aber das hat so ein Loch. Spuck ihn raus. Ah, nicht mehr. Ich hab gegessen. Ja, mach mir da wieder ein bisschen Platz da. Lass es. Ja. Oh. Ja. Ah, so. Jo, ich würde sagen, wir beenden an dieser Stelle mal den Stream so. Weil jetzt machen wir eh nur noch Scheißdreck so. Me going out. Go sleep. This game is over. Wir machen dann nächstes Mal wieder einen Stream. Dann machen wir mal die ganze Map durch, dann richtig. Und vielleicht haben wir dann auch noch mehr Leute so dabei. Mal schauen. Und ich korrigiere bis dann noch ein paar Sachen, ah, dass die Mongos dort nicht mehr einfach können runterfallen. Also, dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal, euer Green Jay. Peace!